Ich muss aber mit denen dort durch. Wart einmal. Mit dem kann ich da net drüber. Genau. Ich hab so schon das Problem, dass ich für den roten Zugang schon alles verbinden muss. Stellt sich für mich nur die große Frage. Der Streu geht schon da um. Das ist der Konnektor, der mich mit dem da verbindet. Und den roten brauch ich aber, sonst schließt er mir das Tor da. Scheiße! Und falls du dich jetzt fragst, ob ich schon leicht am Verzweifeln bin, ja, das bin ich. Warte mal. Junge, du sollst dich da aufstellen und nirgends woanders. Glaubst denn du, wer du bist, ha? Okay. Idiota! Ich hab gewusst, dass uns da a Konnektor fehlt. Super, jetzt kann ich da alles wieder umsetzen, nur dass ich mit dem einen Konnektor wieder zurückfahren kann. Gescheit, oder? Jetzt kreuzt der da wieder. Jetzt krieg ich dann gleich en Blutrausch, wann das jetzt net bald hiehaut, so wie ich mir das vorstell. Okay. So. Danke. Ja! Endlich! Is schon Zeit. Yippie! Okay, was haben wir denn da? Es scheint, als ob wir alle gleichzeitig hier sind und zugleich gar nicht. Sorry, das ist nicht besonders hilfreich, oder? Mir fällt kein anderer Weg ein, es auszudrücken. Je eher du akzeptierst, dass wir alle für immer und ewig hier sein werden, umso eher wirst du Erleuchtung finden. Naja. Ich bin noch immer hier. Manche der Nachrichten, die existieren, als ich erschaffen wurde, sind verschwunden. Andere sind erschienen. Wie viele andere haben diese Pfade beschritten? Wie viele Gedanken sind verloren gegangen? Jetzt schauen wir nur schnell durch. Vielleicht finden wir irgendwo noch was mit einem Sterndal. Da waren wir schon. Aber ich glaub, wir sind da soweit durch. Da ist der Eingang und da ist die Haupttafel. Wir sind da fertig. Wo waren wir denn jetzt? Bei Nummer 6. Was haben wir da? Vier haben wir. Ein Sternchensymbol. Ah, das werden wir uns suchen müssen. BZW, da werden wir auf die Suche gehen müssen. Jetzt nicht nur, dass wir außerfinden, wo das Symbol versteckt ist, da werden wir uns auch das Werkzeug suchen müssen, was wir brauchen, damit wir das Sterndal finden. Ich hab aber ehrlich gesagt keine Aufnahme von Nummer 2. Hä? Okay. Ja, diesen jungen Mann kannst du dir gleich merken, den werden wir später auch noch benötigen. Das wird noch relativ witzig. Weiß ich aber auch nur. Schiebe es weiter, das haben wir schon gemacht. Mal da hinter sämtliche Ecken schauen, ob wir irgendwo was finden. Ich würd das Spiel so viel wie möglich mitnehmen. Ja, aber wo ist das Sternchen? Und wann da du heute denkst, dass ich vielleicht nicht unbedingt die hellste Kerze auf der Torte bin, ja, das stimmt heute im Übrigen. Weil ich keine Ahnung habe, wo dieses Symbol sein könnte. Vielleicht da hinten irgendwo versteckt. Ein kurzes Herzkammerflimmern ist auch in Ordnung. Keine Ahnung. Wahrscheinlich san ma schon 300 Mal dran vorbeigelaufen. Hammer schon. Hammer. Hammer, Hammer, Hammer. Hammer Po, Hammer Po Klammer, hammer aa schon. Na, wir werden das jetzt da für heut belassen. Ja, ich wüsste jetzt nicht, wo da das Sternchensymbol sein soll. Ich weiß es nicht. Das wird wahrscheinlich so gut versteckt sein, dass es ich net find, weil ich schon 30 Mal vorbeigelaufen bin. Kenn mer. Was ist da hinten? Nix. Über all dem hammer aa schon gemacht. Hammer aa gemacht, keine Ahnung. Oh. Die Werkzeuge, um diesen Ort zu überwinden, sie müssen. Elohim hat über den Turm gelogen. Du wirst ein besonderes Gerät brauchen, um das hier zu lösen. Hast du versucht, die Laserstrahlen zu kreuzen? Es fühlt sich so an, als würde ich seit Tagen mit diesem Problem kämpfen. Hast du auch so lange gebraucht? Ich habe dieses Land ausgiebig bereist und ich kann ohne zu zögern sagen, das hier ist der schönste Fleck von allen. Okay. Die weibliche Stimme, die aus den Anomalien spricht, spricht in einem anderen Tonfall als die anderen Unglücklichen von diesem Ort. Was ist, da waren wir schon. Ja. Gut. Es bleibt uns jetzt nix anderes über, als dass wir den Ort auch später nochmal besuchen. Weil ich, alte Dorfkalesche, momentan keine Ahnung hab. Keine Ahnung. Ich mein, keine Ahnung zu haben, ist ja alles recht gut und schön, gell? Aber von der Ahnung auch keine Ahnung zu haben, ist ja gleich noch schlimmer. Da ist irgendwo ein Stern unterwegs, aber wo? Ich kann es dir nicht sagen. Da, das müssen wir anders mal machen, das kapier ich nicht. Das haben wir. Da sind wir fertig. Siehst du, wir brauchen da noch eins, zwei, drei, vier, fünf, sieben Stück. Ja. Die Orte ergeben keinen Sinn. Ich gehe in eine Sackgasse und finde mich im Garten wieder. In dem einen ist es Tag, in dem anderen ist es Nacht. Dieser Ort ist nicht real. James to because one was taken. Okay. Sehr kryptisch zeitenweise geschrieben, da kannst du jetzt selber interpretieren, was du davon halten sollst. Die zwei Werkzeuge haben wir. Beim nächsten Mal, nach all dem Chaos, was ich jetzt in dieser Episode gehabt hab, werden wir wieder geordnet vorgehen, weil sonst kommst du durcheinander. Eins nach dem anderen werden wir fertig machen. Und sobald wir jetzt durch diesen schönen Vorhang gehen, werden wir den nächsten Vorhang lüften und das nächste Geheimnis, das verschleierte, erlösen oder lösen. Bis zum nächsten Mal. Baba.